Hallo ihr Lieben, das mag ich jeden Abend meiner Rituellt, Dankbarkeit für einen wundervollen Tag. Und es tut mir leid, wenn ich irgendwas nicht richtig gemacht habe, ich liebe mich und ich verzeih mir. Dann mag ich diese Ho'oponopono abschließen für den Tag und damit kann ich sehr gut einschlagen. Und dann mag ich auch mit Klangschade, damit ich die Chakra alles reinige und den Seeleanteil in mir alles zurückhole. Und ich bin 100% in mir. Ich bin 60% in mir. Ja. Das ist ein Zahnarzt. Ich bin frei, ich bin stabil, ich bin mit der Mutter Erde verbunden und Vater Himmel verbinden. Ich bin ich, ich liebe mich, ich bin dankbar, ich bin glücklich, ich bin vollkommen gesund. Ich liebe alles und alles lebt mich. Ich liebe mich. Das war's schon und ich wünsche euch eine wunderschöne Nacht. Träumen, was schön ist? Dankeschön. Alles Liebe. Dankeschön. Dankeschön. Dankeschön.